What up, motherfucker? Was geht, meine lieben Zuschauerinnen und Zuschauer? Wir haben ja gesagt, wir machen das mal ein Video ohne Maske, so dass man unsere Gesichter sieht und alles. Mit mir da, im Green Jake, seht ihr mal meine Fresse und hinter der Kamera unser liebes Slendy, der Timmy Boy. Was geht? What up, Mopo? Und wir haben jetzt aber gedacht, so, ja, wenn wir wirklich unsere hässlichen Fressen in der Öffentlichkeit preisgeben. Und ja, voll. Wieso eigentlich nicht? Wer braucht so scheiß Dinge? Wir sind da im Wald zum, wie ihr seht, ein bisschen, also keine Angst, wir verschiessen nicht da irgendwie kleine Hunde da oder so. Ja, das auf keinen Fall. Wir sind da zum ein bisschen Airsoft Battle machen. Zum unter anderem ein Duell haben wir vorgehabt, oder? Und Maybe. Ja, maybe bedeutet, wir werden als erstes Duell machen. Und also ein Duell, wir werden uns so oder so duellieren, aber ich meine so ein richtig Wild West Duell, wo wir dann so voreinander stehen. Aber wir probieren da im Fall. Juckt dich nicht. Mir scheißegal. Nicht wirklich, nein. Ja, Handy hat etwas Interessantes gefunden. So. Ja, das ist unser kleiner Indiana Jones. Ja, auf jeden Fall, was ich auch wollte sagen, ist, wir haben vor, so ein Wild West Duell machen, wo wir dann beide einander so gegenüberstehen. Wir laufen aufeinander zu, dann Rücken an Rücken, drehen uns um, fünf Schritte in jede Richtung. Und dann ziehen wir Knarren, drehen uns um und schiessen. Es ist nicht geladen, du kleine Pussy, musst nicht da deine Eier bedecken. Ja, das sehen wir halt leider nicht, aber er hat schon Schiss gehabt. Ja, und dann halt, ja, wer besser und schneller trifft. Ja. Und sonst werden wir, ich habe auch noch ein Ziel mitgenommen, so, werden wir das aufstellen, probieren da mal ein bisschen drauf zu ballern, dass irgendwie treffen. Und wir haben noch eine kleine Cam dabei. What the fuck? Egal, Menschen? haben wir irgendetwas gehört, scheißegal, kann in einem Wald passieren. So. Wir sind ja vorbereitet. Und ja, wo bin ich stehen geblieben, Timmy? Ja. Was habe ich gerade sagen? Du hast einen gestonten Kopf, du bist einfach so futz und checkst eh nichts mehr, was du sagst. Und mein Gehirn ist eh schon am Arsch. Also von dem her. Ja, das ist wahr. Wir wissen es beide nicht mehr. Wir haben noch eine Kamera dabei, dass wir können Highspeed-Aufnahmen machen können, wenn es irgendwie cool aussehen würde oder so. Aber wie gesagt, es sind nur Airsoft, keine echte Waffen leider. Wir leben in der Schweiz. So etwas in der Schweiz zu bekommen, Alter. Viel Spaß, Mann! Ja, in jedem Fall. Airsoft ist da einfacher ranzukommen. Wir haben uns darum für das entschieden. Werden wir jetzt da mal ein paar Videos machen. So. Ich hoffe, es wird für euch auch so funny wie für uns. Und damit viel Spaß mit dem Video. Alter, der Hund, Mann. Und immer an der gleichen Stelle am Graben. Eagle Double G. Da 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 da. Du Glück, dass ich dich nicht verwischen habe. Was habe ich kaputt? Time for du. Duell. Ja, schneller. Geladen. Geladen. Ein Baum. Oh. Du musst schon. So Ah, muss ich jetzt nochmal kommen? Ja. Das ist schon umgedreht. Okay, No! dann. Ja, nochmal! No! Rücken berühren jetzt. Eins, zwei, drei. Voll auf den Daumen! Ah, du Nutte! Ah! Ich hab's genau da gehabt. Du bist mir genau da hergekommen. Au. Autsch. Ja. Bitte. Ah. Ich versteh's nicht, wo haben mich die Kugeln überall getroffen? Also, ja, Duell. Das wäre prinzipiell so geplant gewesen, dass wir, wie wir das gemacht haben, schön Rücken an Rücken, dann beide drei Schritte laufen, dann drehen wir uns um und schiessen beide einmal. Das klappt nie. Ja, also das, was ihr jetzt da werdet sehen, was im Video rein ist, ist schon der zweite Schnitt. Wir haben das Duell schon mal gemacht. Wir haben es schon vorher nicht angebracht, einfach beide einmal schiessen. Kaum haben wir gemerkt, wir haben daneben geschossen, direkt durchladen, neu schiessen so. Und ja, jetzt hat es damit geendet, dass wir halt beide heftig Schmerzen haben. So. Also gerade ich so zum Beispiel kann nicht mehr richtig sitzen und alles. Und ja, jetzt haben wir noch eine andere geile Idee gehabt. Und zwar werden wir eine kleine Quizrunde machen. Es ist so, dass wir jetzt einmal, dass du das jetzt auch hörst, Timmy, wir werden eine Münze werfen. Der Verlierer muss zuerst füre stehen. Und der Gewinner wird ein paar Fragen stellen, während er das für euch natürlich filmt. Und wenn der Verlierer falsche Antwort gibt, Ja. Und das, denke ich, wird ziemlich schmerzhaft sein. So. Also werden wir euch sehr Mühe geben, dass wir nicht abkacken, weil sonst. Ah! Du Missgeburt. I love you too, bro. Are you in pain? Wo ist meine Waffe? Oh, ja. Fertig jetzt mit Tschüss. Ist fertig. Geh weg! Ist fertig. Ja, ich schiesse nicht, aber dann leg die Waffe runter! Leg sie runter! Okay, ich leg sie weg. Und du, hast du überhaupt eine Münze dabei? No. Ich auch nicht. Ja, scheiße, wie machen wir denn? Okay, wir machen Schere, Stein, Papier. Okay. Also. Ja, du musst nicht mich filmen. Du kannst jetzt unsere Hand filmen. Okay. So. Auf drei. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Eins für mich. Schere, Stein, Papier. Scheiße. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Ah. Ja. Gut, also das bedeutet, it's a me. Ich darf zuerst mal filmen und ballern. Jo. Sehr schön. Dann nehme ich das einmal. Dankeschön. Jetzt haben wir da unseren Timmy Boy. Bis ich da mal die Waffe drin habe, Alter. Ja gut, haben wir sie einfach in der Hand. Tätowierte Hure. Ja, man, da so hart tätowiert, so. Ich eigentlich auch so, weißt so da, so ein bisschen, aber man sieht nicht, weil ich da krass meinen Pulli drunter habe. Bäm. Sagen wir es so, nach jeder Quiz ein Schuss oder alles zusammenzählen? No, nach jedem. Dass du weißt, wenn du Scheiße gebaut hast. Okay. Also, zuerst einmal nicht so schwere Fragen. Wie wär's mit Frage Nummer 1? Wer hat Amerika entdeckt? Motherfucker. Ich kann nie in Geschichtsgrund aufpassen. Ich hoffe, ihr hört das auch alle. Er hat sich da gerade ein bisschen beschwert, so Pussy, besser aufpassen in der Schule, würde ich sagen. Ja. Dann rate mal. I don't fucking know. Ja, ich würde sagen, das zählt als Frage falsch beantwortet. Ja, warte, es ist umdrehen, es kommt, glaube ich, gescheiter raus. Also gut. Pussy. Es sind übrigens die Wikinger gsi. Aber voll aufs Rückgrat, Mann. Okay, und da haben wir ihn wieder. So, Frage Nummer 2. Wuffi quietscht. Also, Frage Nummer 2. Die Hauptstadt von Argentinien. Ist das dein Ernst? Nicht? Buenos Aires ist die Antwort. Aber woher soll ich so voll? Alter, wie. Fuck, wie hast du die einhändig? Achso, okay, gut. Ja, ist ein bisschen streng zum Nachladen. So, schiessen wir ihm mal schön ein zweites Arschloch. Hä? Alphabeto. Nicht? Du glücklicher Bastard. Okay, nächste Frage. Was könnte man noch fragen? Was ist die Maximumgrenze von Wasser, was in der Höhe in einem Baum kann steigen? Was? Alles okay, Mann, ich mache eine andere Frage. Was? Wie hoch kann das Wasser maximal steigen in Bäumen, habe ich gefragt. Alter, wie schon Die Antwort wäre 50 Meter, aber ja. Woher soll ich das wissen? Ein bisschen aufpassen in Naturkundeunterricht. Das ist mir nie vorgekommen. Nein. Ja, weißt du, wir als Kiffer sind Pflanzen wichtig. Natur und Technik! Okay, dann. Voll. Die Bänder da. Was bedeutet die Bänder an Bäumen? Du weißt das etwa, oder was? Ja. Markierung? Markierung für. Du mit deinen Pflanzenfragen, Mann. Deine Länder und deine dreckigen Muttersöhne über Ganze. Ja. Der Baum wird als Nächstes gefällt. Gut. Korrekt. Was? Nächste Frage. Ficken. Oh Mann. Brainstorm. Voll. Was könnte man noch fragen? Fuck. Für was ist die Ortschaft Salem bekannt? Salem. Das weiß ich nicht. Gib mir einen Moment. Schön, hä? Wundervoll. Ich habe mal das Game gespielt, Town of Salem. Und was hat man dort über Salem erfahren? Nicht wirklich etwas, es sind einfach nur Leute ermordet worden. Toll. Willst du raten oder? Massenmord. Wie, jein! Jein! Es ist nicht ganz falsch, aber es ist eben auch nicht korrekt. Was für eine Art von Massenmord? Ja! Oh no. Erhängen. No, No. No. Hexenverbrennungen wär's gsi. Ah ja, voll. Er hat gesagt, der Arsch tut nicht weh, also. Schön aufs Schulterblatt. Genau die Kante vom Schulterblatt. Dafür. Take it, take it. Tu mir weh. Bitte schön, Handy. Gib mir Brille. Wann schon, dann schon. Dankeschön. Wo will er Schmerzen? Ah, auch hinten. Also. Dreh dich um. Ja, musst du mir schon zuerst noch die Frage sagen. Aha, ja, aber du musst da überstehen, weißt du, wegen dem Hund. Guck mal, Moment. Aber. Aber da. Gang aber. Ist meine Waffe rausgefallen? Wer hat jetzt die Waffe? Ja, hier. Ah, der. Ja. Die ist aber geladen. Gut, braver Junge. Also, Ah. drei Fragen über Assassin's Creed. Angst um meine Eier. Ja, gut, dann wenn du mit Assassin's Creed anfangen willst, wie viele Teile davon gibt's? Mit all diesen komischen Teilen da. Was jetzt nur jetzt Also auf auch der. so die, wo zum Beispiel wieder Chinatown und so, wo nur für den DS rausgekommen ist. Nein, nur damit das, was auf der PS gekommen ist. Also PS, Xbox halt, PC. Nicht so irgendwie auf Vita Also oder sicher so. die ersten drei Teile. Dann, Was sind das die ersten drei Teile? Du hast nur gefragt, wie viel, nicht wie es heisst. Ich weiß. Also, dann zählen DLCs auch als einzelne Spiel. DLC zählt nicht dazu. Nur das komplette Zum Beispiel Spiel. jetzt da beim Black Flag hat es ja noch wie ein Game. Ja, ich weiß. Nein, DLC ist nicht. Nur das Spiel. Acht. Ja. Ist Assassin's Creed 1, 2, Brotherhood, Revelations sind schon mal 4, Assassin's Creed 3, Assassin's Creed 4 Black Flag, Assassin's Creed Unity, Assassin's Creed Rogue, Assassin's Creed Syndicate, Assassin's Creed Origins, Assassin's Creed Odyssey, Assassin's Creed Chronicles. Ah, so, etwa da. Es tut sogar weh, wenn man sich bewegt, Mann. Okay, komm, nächste Frage. Wenn du vorher mit deinen Pflanzen auch mehrmals gefragt hast, welches davon ist mein Lieblingsteil? Ah, eins mit dem Ezio, aber keine Ahnung, Mann. Ich glaube, der hat nicht nur in einem mitgespielt. Er hat in drei hat er mitgespielt. Ah, fick dich. Assassin's Creed 2, Brotherhood und Revelation. Die drei hast du zur Auswahl. Das zwei. Gut gemacht. Gut gemacht, bin ich stolz. Was ist Ich noch? weiss, du hast es mir irgendwann mal gesagt. Ist mir jetzt nur in den Sinn gekommen, weil du es aufgezählt hast. Und ich glaube, von Brotherhood bist du nicht so begeistert. Ah, ich bin von allen begeistert. So. Für das würde ich am liebsten jetzt nochmal abschießen. Nein, du hast irgendeins gezeigt, mal, wo du. Nein, das ist Black Flag wegen dem Schiff, stimmt. Genau. Ja, hure Schiff, Schifffahrt, Mann. Ja, aber direkt. Sich der Scheissdreck ausgedacht? Wir haben das ja schon Game. Was machen wir? Ja, Schiffsschlacht, hey! Was ist vorher, bevor Assassin's Creed quasi als Assassin's Creed gezeigt oder genannt wurde? Was quasi das Spiel hat Ich werde das dazu nicht gebracht. passieren, aber es muss einfach sein. Spider-Man. Prince of Persia. Ja, was? Wirklich? Ja, weil früher eben Prince of Persia bist du an die Wände hochgeklettert, hast andere Leute umgebracht und alles. Und davon haben sie dann halt wollen, so assassinenmäßig etwas rausbringen, haben sie dann gemerkt, das ist gleich nicht so gut. Und dann haben sie irgendetwas Neues gemacht und dann ist Assassin's Creed entstanden. So, ja. Mal da. Nicht schreien. Einfach nicht schreien. Das passt. Weh. Was hat sie in der Nähe von unserem letzten Battle gehabt, wo wir in einem anderen Stück vom Wald gewesen sind? Wo wir drauf. Stand. Ja, genau. Schützenhaus, ja. Ja, voll. Hätten wir können verrecken, weil die Leute sind dort am Schiessen gewesen. Ja, voll. Wir laufen da noch bewaffnet einfach durch. Mann. Ich halte das zu das zieht voll, Mann. Es zickt. Letzte Frage. Wie hat Cleo vorher geheißen? Ich hab vorher einen anderen Namen gehabt. Wo wir sie geholt haben, hat sie einen anderen Namen gehabt. Der hat er auch schon ein paar Mal gesagt gehabt. Ah, warte. Violett, irgendetwas mit Violett, Mann. Schicke. Weißt du, Scheiße ist, ich habe eine Kollegin, die heißt auch so etwas mit Violett, Mann. Ich nenne sie immer Vio wegen dem. Ficke. Nein, ich weiß es nicht mehr. Viola. Ficke, wer kommt auf so einen Scheiße? Gott verdammt. So, wo schiessen wir jetzt? Hinter dir, du Arsch! So, wo schiessen wir jetzt her? So, ein bisschen da, ein bisschen da. Oh, was? Fick dich, Mann! Ah, du Wichser, Alter! Ah! Ficke! Ja, was soll ich sagen? Was willst du, Mann? Verpiss dich mit deiner Kamera, du Wichser! Also. Ich habe mich so einigermaßen wiederholt. Ich will gar nicht wissen, wie mein Rücken gerade aussieht, Mann. Wahrscheinlich einfach so zwei Pünktchen direkt beieinander, fettblau. Von dem machen wir dann noch Fotos und schicken es euch oder nehmen es auch mit ins Video rein oder so. Nein. Ich meine, wir haben schon das Duell vorher draussen gelassen, weil man meinen Arsch gesehen hat. Also, das wollen wir euch nicht antun. Ich weiss, ich bin fett, mein Arsch ist fett, das müsst ihr nicht sehen. Ja, jedenfalls. Für heute wär's das einmal gewesen. Ich weiss nicht, ich schätze, es werden noch ein paar so Videos kommen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ja, sonst werden wir noch mehr irgendwelche Blog-Videos aufladen und so Scheiße. Und wir werden in Zukunft wahrscheinlich auch größtenteils alles ein bisschen aufnehmen, wenn wir irgendetwas Spezielles machen, etwas, was könnte witzig sein oder so. Und jetzt sehen wir mal, wie das aussieht, wenn jemand mit einer Kamera rennt. No! Ja, aber er will nicht rennen, okay. Nein, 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 nein! Nein. Deine Kugel ist gerade rausgerollt. Ah! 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 Shotgun Power, du Wichser! Bitch! Du Missgeburt. Und damit wünsche ich euch allen noch einen wunderschönen Abend, Tag, Morgen, wann auch immer ihr das Video seht. Viel Spaß, haut rein. Ich hoffe, es war lustig gewesen für euch. Peace. Ja, daheim wird es noch ein bisschen weitergehen. Dann. Ja, voll. Ein bisschen. So, endlich sind wir daheim angekommen. Mit einem Haufen Schmerzen. Das Mädchen schläft da. Ja, sind beide sehr kaputt. Ja, heftig, Alter. Heftig, Mann. Minimum. Ja, jetzt dann, nachher werden wir dann mal so ein paar Runden zocken, eventuell. Mal schauen, was wir zocken, und ja, Ja, voll. dann müssen wir erst noch ein bisschen. Wo ist mein Messer? Nein. Ja, und dann müssen wir schauen, ob wir jetzt noch können streamen oder nicht. Und ja. Auf jeden Fall wünsche ich euch einen schönen Abend, morgen, Mittag, was auch immer. Peace zusammen. Haut rein.